Unter dem Segen des Höchsten Unter dem Segen des Höchsten wandeln sich die Maßstäbe des Lebens. Wir lernen es, die Dinge dieser Welt und die Menschen um uns her mit anderen Augen zu sehen. Unter dem Segen des Höchsten werden wir zufriedener und dankbarer. Unter dem Segen des Höchsten geraten wir unter das seltsame Gesetz, das aus Verlust Gewinn und aus Armut Reichtum werden lässt. Unter dem Segen des Höchsten wissen wir in getroster Verzweiflung nicht, wie unser Weg läuft, aber wohin er führt.